Jetzt gehen wir gleich weiter auf die neue Deckenschalung. Wir haben hier unsere SkyMax. SkyMax ist ein Baukastensystem. Wir demonstrieren Ihnen hier auf der einen Seite die Panelvariante, auf der anderen Seite sehen Sie oben auf der ersten Ebene die Lösung, dass wir die Paneele auch als Tische zusammenbauen können. Und wir kombinieren sowohl Aluminiumpaneele mit Kunststoffpaneelen. Wir arbeiten hier mit einem Kopf, sprich ein Kopf für alle Situationen, für Längsrichtungen, für Richtungswechsel, für den Anfang, für das Ende. Die Paneele werden in den Köpfen nur noch eingehängt und hochgeschwenkt. Dazu ist eine gewisse Aufstellhilfe erforderlich. Die Paneele haben eine Abmessung von 2 Meter auf 1 Meter. Wir haben hier das Gewicht reduziert aufgrund dem Aluminium auf 32 Kilogramm. Somit wird beim Anheben der Paneele oder trägt beim Anheben der Paneele jede Person auf der Baustelle lediglich 16 Kilogramm. Sie sehen hier die Köpfe in 2 Farben. Wir haben eine rote Seite und eine gelbe Seite. Die rote Seite ist die fixe Seite, die gelbe Seite ist die variable Seite. Die gelbe Seite ist demnach da, dass man hier die Paneele früher beim Ausschauen wieder ablassen kann. Hier in dem vorderen Bereich sehen Sie gerade 2 gelbe Aufnahmen. Diese Aufnahmen werden im Vorfeld, bevor die Paneele hochgeschwenkt werden, herangebaut. Eben, dass man nachher nicht mehr das Problem hat, dass man auf eine höhere Ebene gehen muss. Momentan heben wir die nächsten Paneele nur noch ein. Was ich gerne noch mit erwähnen darf, ist, dass wir bei diesem System komplett RFID-Chips mit eingebaut haben. Sprich, die ganze Digitalisierung kann hier gespielt werden. Jedes Panel hat seine eigene Codierung. Es kann zu keinen Verwechslungen mehr kommen. Sie können für den Bauhof alles dementsprechend generieren, abzählen, wie viel Material das Sie auf der Baustelle haben, wie oft das Bauteil eingesetzt wurde, was auf der Baustelle vorhanden ist. Wir schwenken jetzt hier die letzten 3 Paneele auf, aus Platzgründen. Sie sehen es, wir haben hier sehr beengte Verhältnisse. Mit der Aufstellhilfe schwenken wir sie hoch, hängen den Kopf immer von der roten Seite ein. Und sind automatisch immer gesichert. Theoretisch bleibt das Panel auch stehen, auch wenn es nur an 3 Punkten gehalten ist. Allerdings wollen wir es hier natürlich so vorführen, dass alles immer gerade ist. Nachdem das letzte Panel hochgeschwenkt ist, beginnen wir mit der Absturzsicherung, das dementsprechend im Nachgang bewährt werden kann. Hier werden jetzt unsere Geländeeinheiten von unten nur noch eingehängt. Es besteht aus 2 Bauteilen, das Geländer, um wieder die Ergonomie zu sichern und dementsprechend auch für die Logistik, um den Platz so gering wie möglich zu halten. Wir arbeiten hier auch wieder mit 2 unterschiedlichen Farben, Gelb und Rot. Hat alles seinen Sinn. Die Geländer werden jetzt dann nämlich nur noch von unten hochgeschwenkt. Sie haben auch ein Gewicht in Summe, so wie Sie es jetzt hier sehen, von 15 Kilogramm. Man schwenkt sie hoch. Und das rote Bauteil sichert automatisch die Absturzsicherung gegen unbeabsichtigtes Herabfallen. Was machen Sie in Querrichtung? Wir können die Absturzsicherung auch in Längsrichtung genauso einschwenken, auch über die Kreuzungspunkte. Demnach, wenn wir offene Deckenränder haben an den Ecken, können wir die Kreuzbereiche genauso machen. Wenn demnach betoniert wurde, bewährt und betoniert, und wir können hier Deckenstärken bis 40 cm machen, sukzessive mit Mittelunterstützung bis 55 cm, wird die Geländeeinheit wieder abgeschwenkt. Nachdem die Geländer abgeschwenkt werden oder wurden,
kann mit dem Ausschalten der Paneele begonnen werden. Das zeigt uns jetzt der Cem. Okay. An unserem Musterbeispiel, das wir hier vorne mit ausgestellt haben. Wir lösen den Kopf nur durch einen Hammerschlag. Das gelbe Bauteil fliegt um 2,5 cm nach unten. Und die Paneele, die in dem roten Bereich noch sind, sind immer noch nach wie vor fest eingespannt unter der Deckenschalung. Das ermöglicht beim Ausschalen ein sehr sicheres Arbeiten, weil nicht alle Stützen sukzessive gelöst werden müssen, sondern immer nur die Stützen in der vordersten Reihe. Wir demonstrieren jetzt hier nur noch ein Panel aus Zeitgründen, weil wir dann dementsprechend weitergeben. Die Köpfe wurden abgenommen, wir schwenken ab. Und wenn Beton von oben auf der Decke liegen würde, ist dieses Panel fest eingespannt. Hier sind wir flexibel zum Abschwenken. Wir machen das in der kompletten Querrichtung, können dann demnach eine Notunterstützung reinstellen, weil wir nur einen Abstand haben von 2 Meter und so wird sukzessive weiter abgebaut. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit, bedanke mich bei meinen Kollegen, super gemacht, Dankeschön.